Nachdem wir einen Monat in Kappadokien verbracht haben, ist es für uns im Juni 2021 weitergegangen in Richtung georgische Grenze. Und zwar durch den unbekannten Nordosten der Türkei. Zu den endlosen Weiten von Ostanatolien und zu gastfreundlichen Menschen. Wir sind in einem Sofrasi, also einem Mittagsessrestaurant. Und ich habe einen Adana-Kebab bestellt und Lisa eine Suppe. Das ist noch nicht gekommen, aber das ist passiert. Ja, goodbye Kappadokia. Willkommen Nordostraute. Ja, wir sind auf der Suche nach einem Campingspot und wir haben uns entschieden, dort runter auf die Landzunge raus, um die Ecke dort geht das Strössli an, dort wollen wir hin. Und da hat es wie noch so eine Ruine von einem alten Dorf. Ich hoffe, du hast keine Angst vor Geistern. Wir sind hier auf dem Friedhof gelandet. Ja, ich würde sagen, es ist definitiv einer der spezielleren Zeltplätze, die wir je hatten. Hier bei diesem Stausee, wo das alte Dorf Külü überschwemmt hat. Auf so einer Halbinsel aussen, da ist noch der Friedhof. Und da ist unser Zeltplatz. Genau. Ja, das hat man davon, wenn man einen schönen Platz will, dann muss man eigentlich ein bisschen leiden. Und es sieht wieder mal überhaupt nicht steil aus auf der Kamera. So. Es geht fast gefühlt senkrecht drauf. Ja, heute geht es nach Kayseri, haben wir noch ein paar Besorgungen machen und dann geht es weiter Richtung Nordosten. Ja, wir haben ja vergessen, unsere Handys zu registrieren in der Türkei innerhalb des ersten Monats, wo wir eingereist sind. Und nach 120 Tagen schalten die Handys ab, können nicht mehr gebraucht werden in der Türkei. Und bei uns ist das jetzt auch nach einem halben Jahr tatsächlich passiert. Und zwar bei beiden Handys. Ja, wir sind hier gerade von diesen netten Herren hier, zum Tee eingeladen worden und über Politik, Religion und über das Leben philosophiert. Vor allem Lisa, ich habe natürlich nicht viel verstanden. Ja. Ja, und jetzt gehen wir weg von Külü. Genau. Kayseri Ja. Teşekkür. Teşekkür. Hoşça kal. Ja, wir haben ein neues Phone. Ein uraltes Samsung. Keine Ahnung, wie alt das die sind. Ja, für 600 Lira. Das neues Telefon. Ja, und wir haben schon ausprobiert. Wir haben beide Hotspot brauchen und haben somit wieder Internet. Genau.
Ja, sind das hat wieder sich jetzt connected gelohnt. Ja. mit der Welt. Out of its lair, stuck in a cycle, foreign to most. Du hast jetzt gerade gefragt, das ist unser erstes Salzsee übrigens hier unten. Und wir haben uns jetzt gerade gefragt, ob er Flamingos im Angebot hat. Lassen wir uns überraschen. Stuck on a snare, spotted the sea, waters will rise, drown in the sea, I feel like but it's not enough. The end is nigh. Wahnsinn! Yes. Das erste Mal in meinem Leben an einem Salzsee. Schon sehr, sehr eindrücklich, das mal zu sehen. Nur die Salzkruste ist leider nicht so dick. Es ist eher recht schlammig. They're like an onion, cut bones and bone, left for the vultures, out in the cold. Ja, wir sind auf dem Weg nach Sivas, eine grössere Stadt. Es geht zwar noch ein paar Kilometer bis wir dort sind, also um die 150. Und wir sind eigentlich, offiziell sind wir auf der Suche nach der Hauptstrasse. Für eine Abkürzung. Bis jetzt noch nicht erfolgreich, es sieht noch nicht so nach Hauptstrasse aus. Dafür haben wir hier Gleis vom Dogo Express, dem bekannten Zug, der von Ankara glaub's, bis auf Kars geht, direkt durch den Osten von der Türkei. Der Weg ist schlechter geworden. 5 Minuten später. Ich bin gut durchgekommen, wie man sieht am Velo. Beim Dario nicht. Ich bin vorausgefahren, muss man dazu sagen. Falschen Weg gewählt. Ich habe die Mitte probiert und habe dann recht schnell gemerkt, shit, da komme ich in einen lehmigen, matschigen Seich rein. Ja, wie man sieht. Das ist mega zäh. Ja. Ja. Und zu allem anderen hören wir hinter dem Hügel da hinten auch noch Schüsse. Super. So, wir sind immer noch neben dem Bahngleis, aber das Mal mit Asphalt. Wir haben es geschafft und am Darius' Velo ist fast wieder sauber. Ja, und das Schiessen hat uns also auch nicht umgebracht. Wir haben überlebt. Es ist von einem Bauer und zum Traktor. Es kann sein, dass Geräusche vom Traktor gekommen sind. Ja, Feldzündung vom Motor vielleicht. Wir haben Wir kein haben Gewehr gesehen. Ja, wir haben niemanden am Schiessen gesehen, aber das Gefühl, über diesen Hügel zu fahren und näher zu diesen Schüssen zu kommen, nicht zu wissen, was ist, war unangenehm gewesen. Ja. Darum freuen wir uns wieder gleich auf der Hauptstraße zu ziehen, wenn das weniger Adrenalin und Abenteuer verspricht. Lisa, die Trainspotterin. Und was kommt angedampft? Ein D316. Die ganze Nacht haben wir Zeug gehört und aber jetzt heute tagsüber haben wir keinen einzigen gesehen. Bis jetzt, ja. Merhaba. Merhaba. Wir haben immer wieder so die ganz einfachen Zeltsiedlungen gesehen, am Strassenrand mit einem Klo außerhalb. Und uns immer gefragt, ob das eventuell syrische Flüchtlinge sind. Und jetzt haben wir hier, wo wir beim Brunnen Wasser aufgefüllt haben, ein paar Frauen getroffen. Und die haben uns erzählt, dass sie von Şanlıurfa kommen, also vom Südostanatolien, der Nähe der syrischen Grenze. Und dass sie als Saisonarbeiter hier auf dem Feld arbeiten. Also es ist, glaube ich, nur eine temporäre Aufenthaltssituation in diesen Zelten. Ja. Ja, auf jeden Fall haben wir ihnen noch ein paar Süßigkeiten mitgegeben, die wir
einer Patisserie geholt haben im letzten Dorf und die haben sich mega gefreut und ja, in so einem Moment wünscht man sich einfach mehr Sprachkenntnisse und besser können kommunizieren. Ja, so ist das. Das Karma schlägt zurück, oder? Vor 5 Minuten haben wir uns unser Dessert weiter verschenkt und jetzt sind wir beschenkt worden. Und zwar mit Wasser, Cola und Gutzli. Irgend so Biskuit. Bir varmış bir yokmuş, anlatması zormuş. Aklımdan bir şeyler geçer. Az gitmişim, uz gitmişim, dere tepe düz gitmişim. 40 yıldır gezmişim Ja, da werden wir sicher ein schönes Plätzchen finden zum Übernachten. Yelkeni aç yavaştan. Ölüyorum ben deyip de kaçmam. Yaşıyorum sil baştan. Yalnız kaldım durdum, ne hayaller kurdum. Önümde bir nehir akar. Gönül verdim daldım müziklerden Getrocknete Aprikosen von Malatya. Diese Gegend ist bekannt für die Aprikosen. Und die kommen zusammen mit Pfirsich jetzt dann in unser Müsli. Ja, ist lustig, weil einzelne Geschäfte immer nur etwas verkaufen. Gestern haben wir ein Wägeli gesehen, das zum Beispiel nur Aprikosen verkauft hat. Haben wir dort natürlich müssen halten. Wir haben wunderbar geschlafen an unserem Campingplatz hier direkt an einem schönen Stausee. Aber es ist leider ein bisschen windig. Es ist nicht so einsam, wie wir gedacht haben. Das ist so ein bisschen eine Autobahn für Hirten. Wir haben schon ganze 3 Herden, die heute Morgen vorbeigekommen sind. 2-mal Kühe und 1 Schäfli, immer begleitet von einem Eseli. Schon sehr cool, so aufzuwachen irgendwie. Was für Durst hat? Aber das ist ja auch schon was Grosses. Fühlst du dich nicht wohl, meinst du? Aber willst du den Platz hier unten sein lassen? Nein, ich weiß auch nicht, was ich mache. Merhaba. Ja, jetzt essen wir noch zu Morgen, dann packen wir noch den Rest zusammen und dann geht es heute weiter Richtung Sivas, wo wir heute oder je nachdem am Morgen ankommen. benim, deniz benim, dalga benim. Peşimde kara bulutlar. Güneş açmış sular durgun, halim harap, rengim solgun. Derinde saklı umutlar. Gidiyorum yine, içimde aşk var. Yelkeni aç yavaştan. Ölüyorum ben, deyip de kaçmam. Yaşıyorum sil baştan. Und nach 5 Tagen on the road sind wir in unserem ersten Etappenziel in Sivas angekommen. Und die Stadt hat uns von Anfang an begeistert mit ihrem zentralasiatischen Flair. Ja, wir sind gerade in Sivas und Sivas ist bekannt für die Koranschule und die verschiedenen Gebäude aus der Zeit der Seldschuken. Bis zu 11 Koranschulen hat es hier mal gegeben und ein paar kann man heute noch anschauen, unter anderem die hier. Und die Gebäude sind so eindrücklich und erinnern bereits schon an Zentralasien. Wir bewegen uns definitiv immer weiter Richtung Osten. Kaç tane? Kaç lira? Bu 5 lira. Kaç tane için? 3 tane. Wird alles von Hand hergestellt, vor allem die dünnen Yucca-Teig. Yufka, kadayıf,
Mantı. Ja. Erişte. Erişte, das sind so Nüdeli. Erişte. Okay. Erişte onlar. Ja. Genau, die. Ja. Ja, weißt du was? Sübra 18 lira anne. Was ist das für Manti? Ich weiß auch nicht. Ist Hingel, das für için, Manti? Manti. Hingel. Hingel? Hingel. Bu ne Hingel? Tereyağlı bir mantı. Yoğurtlu. Okay, das ist mit Joghurt und Butter wird das gemacht, aber Okay. immer ohne Füllung. Bu oder? etli mantı. Das ist mit Ah. Fleischravioli und die sind ohne, das sind einfach... Bu boş mantı, yoğurtlu, yumurtalı. Hingel etlisis. Etsiz, etlisi de var, Aha, etsizi de var. okay. Okay. Wow, çok interessant. Ja. Teşekkür ederim. Almanya'ya giderken vereyim, ikramım olsun. İkram olsun. Teşekkür ederim. Allah'a Teşekkür. emanet. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hoşça kal. Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Ja, wir machen gerade Mittagspause bei einer Tankstelle. Wie ihr seht, ist das Wetter recht bewölkt. Aber wir haben heute Morgen beim Bäcker in Sivas super feines Brot gefunden. So Laugenbrot mit Sesamstückchen drauf. Mega schmeckt. fein. Mega lecker. Jetzt hoffen wir, dass wir nicht ins Gewitter kommen. Bis jetzt haben wir eigentlich Glück gehabt. Und ja, aber es sieht eher bewölkt aus hier hinten. Vielleicht nehmen wir hier im Restaurant noch einen Tee. Ja, und hücken hier, bis es vorbeigezogen ist. Ja, wir sind gerade ein bisschen am Köcheln. Es gibt wieder mal Pasta. Ja, Türkisch haben wir jetzt genug gegessen in den letzten Tagen. Darum haben beide mega Lust gehabt auf Pasta. Und wir haben einen coolen Campingplatz gefunden. Hat zwar ein bisschen Arbeit gebraucht, weil unsere Velos sind dort oben und wir haben alles über die Mauer hier runtergeschleppt. Genau. Aber es lohnt sich. Weil, Dafür sind wir jetzt- direkt am Wasser. Genau, und wirklich für uns auf diesem Plateau hier. Ja, manchmal muss man ein bisschen arbeiten für die schönen Plätze. Heute steht eine Bergetappe vor uns. Okay. Schweiz. Ja, bei 30 Kilometer drauf. Es geht glaube auf 2000 irgendetwas rauf. Ja, Es wird ganz lässig. es wird lässig, schwitzig. Aber Naja, am Ende des Tages wartet hoffentlich ein See auf uns, wo wir uns Genau. erfrischen. also wir würden jetzt schon am liebsten am See ankommen und reingumpen. Ich würde am liebsten vorspulen, oder? Genau. Wir sind uns hier an den Berg am Hochquälen. Wir sind jetzt schon auf 1850 Meter oben. Es geht auf 2000 rauf. Also wir haben es schon gleich geschafft. Aber es ist anstrengend. Und die Kräfte lassen langsam nach. Und das Weisse ist, in 1-2 Jahren hätte man hier durch den Tunnel fahren können. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı. Nem kaldı. Nem kaldı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı. Nem kaldı. Nem kaldı. Ja, wir sind auf dem Abweg und haben das Restaurant hier gefunden. Das erste Restaurant sind 30 Kilometer. Ja, mindestens. Wir haben so Ja. ein Glück, dass wir ein offenes Restaurant gefunden haben. Ja, und dann sind wir hier angekommen. Sie können natürlich kein Wort Englisch. Dann haben wir das Menü bestellt und Und haben gemeint, gesagt Essen und haben gedacht, sie kommen jetzt mit der, mit einer Karte oder oder so. mit der Auswahl irgendwie angeschrieben, was sie so haben. Ja, und nachher bin ich irgendwann mal rein, weil so, ja, ist nichts passiert. Dann nachher sind schon 2 Fische in der Pfanne am Brutzeln und dann habe ich in der Küche eigentlich das Menü noch ein bisschen besprochen. Genau, und jetzt ist einfach das gekommen. Genau, jetzt kommen noch 2 Fische und noch ein bisschen Pilz für die Genau. Pilzpfanne. Wir lassen das überraschen. Ja, vor ein paar Minuten sind die noch dort hinten am Schwimmen gewesen. Jetzt sind sie bei uns auf dem Teller.
So schnell geht das da. Nein. Ich muss jetzt 4 Fische essen. Ja. Und das sind Pilze. Das so sind mega fein. fein. Ja, das hier unten ist der See, wo wir eigentlich hin wollen, um zu baden und übernachten. Aber irgendwie ist der See viel kleiner als auf der Karte eingezeichnet. Zuerst noch weniger Wasser. Auf der Karte hat er riesig ausgesehen. Ja, und jetzt ist er irgendwie so ein mega Tümpeli. Oh. Ja. Guten Morgen! Wir sind gerade aufgebrochen von unserem Campingplatz, der hier unten im Wald war. Und Ja. natürlich haben wir jetzt zuerst mal wieder das Velo aufstoßen. Haben das eigentlich sogar filmen für euch, aber die Kamera hat nicht wollen. Sie hat irgendwie gesponnen. Ja, und jetzt geht es weiter auf dem langen Weg Richtung Beiburt, sozusagen. Ja, wir sind gerade in Gölova und machen hier einen Stopp und holen uns Pide zum Mitnehmen, weil es hat so fein ausgesehen in dieser Bäckerei. Und wir haben auch noch frisches Brot gefunden. Also das Pide-Brot, das seit Sivas angefangen hat. Ja, vorher hat es nicht so Pide-Bäckereien gehabt, die gibt es erst seit jetzt. Genau, und dort haben wir auch noch so Takeaway-Pide. Und die Idee ist jetzt, dass wir an den See gehen und dort Mittag essen. Ja, wir sind jetzt im Stadtpark. Also ja, im Dorfpark. Es ist ganz ein bisschen verwahrlost, das Ganze, wenn man da so rumschaut. Ja, und leider hat es keinen Zugang zum See. Ja, wir sind sozusagen, ja, Am Ufer vom See, aber Ja, du hast keine Bank aber mehr am fast. See, ist so schade. mhm. Das ist irgendwie so etwas, was es in der Türkei mega oft gibt. Du hast keinen Zugang zu den Seen. Man geht Ja. nicht direkt an den See, sondern Sondern mehr wir sind- Aussichtspunkte. Ja, wo man auf den See runter sieht, so ein Pavillon, wo man kann reinhocken kann, so wie wir jetzt hier. Und dann schaut man auf den See runter. Padişah değilim çeksem otursam Saraylar kursam da askeriye dirsem Hediyem yoktur ki dosta götürsem İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Ja, wir sind im Garten von der Fidan und dem Selatin. Genau. Ein riesiger Garten, das war ihr altes Haus, wo sie früher gewohnt haben. Und das alles da hinten gehört auch rein und ihr Haus sieht man gar nicht mehr, das ist hinter all dem. Wir sind hier in einem kleinen Dorf mit 12 Parteien, die hier leben. Und eigentlich haben wir nur einen Tee getrunken und dann gefragt, ob sie wissen, wo wir hier irgendwo am Fluss das Zelt aufstellen können, in der Nähe. Es irgendwo einen schönen Platz gibt. Und dann hat er gesagt, ja natürlich, bei Ihnen im Garten. Ja, und wir dürfen jetzt hier übernachten. Lösung gefunden für das Busi-Problem. Bussi wird gestreichelt, Lisa isst. Ja, wir haben hier sogar noch die Nacht bekommen an diesem Platz. Unglaublich. Alles ausgemacht vom eigenen Garten. Ja, so toll. Hätten wir nie gedacht, dass unser Tag plötzlich mal so endet. Ja, das macht das Radreisen aus. Man weiß nie, was kommt. Ja, da wo wir übernachtet haben im Garten, haben wir die Möglichkeit, zum Morgen zu nehmen. Und wir machen das, um die Familien zu unterstützen natürlich. Und das Tolle ist, das kommt alles da hinten von ihrem riesigen Garten. Das ist alles organic und bio. Sie haben auch ein kleines Lädeli, wo sie verschiedene Nüsse, getrocknete Pilze etc. verkaufen und Bulgur. Ja, und jetzt haben wir das türkisches Morgen bekommen. Mit Käse, Honig, Konfi, Olivenbrot. Und jetzt kommen dann noch Eier. Und es ist so toll, weil eben so Bio-Sachen haben wir bis jetzt in der Türkei noch fast nie gesehen. Ja, das ist so ein Chai-Dorf. Und wird eingeheizt. Dann zuoberst sind Krüge mit dem Chai drin, mit dem Tee drin. Und das wird dann noch gemischt mit heißem Wasser. So, wir sind abfahrtsbereit vom wunderschönen Haus und Garten vom Selatin und der Fidan. Die uns da nicht bewirtet Ja. haben. Und Das war wunderschön. wir haben jetzt sogar noch getrocknete Münzen bekommen, um ins Wasser zu tun. So nett.
Ja, aber jetzt geht's los. Es wird eisgrün sein und nicht so schön wie Nacht. Es kommt nie so über den Fisch. Sorry, wir können euch leider gleich nicht ganz mitnehmen. Ihr werdet es nie so erleben wie wir. Aber das 3D-Erlebnis ist verdammt anstrengend. Also Ja, lieber so wie ihr auf dem Sofa. also Spitze ist angenehmer auf dem Sofa, ja. Dünyanın en güzel yeri senin yanın. Evet ama gelmek yasaktır bana. Sen dünyanın bir ucunda, ben ellerim avucumda. Kaldım bu boş diyarda. Olur ya insan değişir, başka bedenlerle sevişir. Gerek yok suçluluk duymaya. Es ist immer einfach herauszufinden, welche Sandalen zu welchen Füßen passen. Dürüm. Dinle dinle, baktın olmuyor bu şarkıyı söyle. Bir gülümseme kondursun yüzüne. Sen hiç üzülme, asla ziyan olmazsın, ziyan olmazsın sen. Ja, manchmal hat man nicht so Glück mit der Wahl vom Platz wie jetzt hier. Es wäre ja wunderschön mit einem See. Aber wenn man dann Richtung See läuft, kurz bevor man das Wasser erreicht, sinkt man ein, mega tief in den Schlamm ein. Das heisst, vom See hat man so auch nicht viel. So, 1,5 Stunden später und wir haben doch noch ein Plätzchen am Wasser gefunden, an einem Bächli. Umgeben von ein paar Feldern, aber da ist eine Feuerstelle da, also da ist sicher in Ordnung zum Übernachten. Da unten haben wir gerade einen Bach. Und wenn wir dringend eine Dusche brauchen, versucht der Dario jetzt gerade einen Ast zu finden, um den Duschsack aufzuhängen. Nicht immer einfach. Ja, das Blöde ist, das Hölzchen ist wie. Ah, das war das Gewicht. Ja. Ja, leider rönt er ein bisschen, das heisst, wir müssen das jetzt schnell ausziehen und unter die Dusche hüpfen. Ja, wir sind wieder mal auf einer Abkürzung. Und natürlich ist es wieder eine Kiesstrasse. Aber dafür sparen wir etwa 30 Kilometer und etwa einen Kilometer Weg. Yes. Ja, wir sind 40 Kilometer vor Beiburt. Sprich, wir haben die Etappe von Sivas auf Beiburt auch gleich hinter uns. Es war eher eine anstrengende Sache mit 340 Kilometer und etwa über 4000 Höhenmeter. Doch eher tough und wenig Highlights. Ich glaube, das grösste Highlight. Das grösste Highlight auf dieser Etappe waren wohl die Leute, die wir angetroffen haben. Alle mega nett, mega interessiert an unserer Reise. Wir sind x-mal zum Tee eingeladen worden. Mega schön gewesen. Ziyan olmazsın, ziyan olmazsın sen. Ziyan olmazsın sen. Und mit dem Erreichen von Beiburt geht unsere zweitletzte Etappe in der Türkei zu Ende. Vor uns liegen etwas mehr als 300 Kilometer am Fluss Çorlu entlang bis an die georgische Grenze. Das alles und was für eine Überraschung in Beiburt auf die Lisa wartet, erfahrt ihr in unserem nächsten Video. Doğru zaman doğru insan, yanlış karar yok işin özünde. Sen beni istemedin